Leute, was geht da? Guck mal, Leute. Jetzt drauflegen. Wir sind bei Lagerfeuer, also wir haben gegrillt und sowas. Ja, wir haben super. Jetzt gib mal. Jetzt gib mal, Alter. Chill mal. Hol dir selber einen Stock, den habe ich gefunden. Alter, nein, das war meine Mutter. Also hier, gib mir mal. Jetzt warte, chill mal. Warte. Alter, guck mal, Flammen. Ey, wo ist unser Becher, bitte? Lura. Ey, leg es auf den Boden. Astronaut. Guck mal. Leg's auf den Boden. Ich schläg Plastikflasche da rein. Was passiert damit? Alter, das ist zusammengedrückt. Und damit. Ein Marshmallow. Ich mach mal mit der Tüte. Okay, warte, gib mal Tüte, ich mach's jetzt dran. Was ist so? Ganz rein. Alter, das sind Schiffe. Ja, guck mal, Leute, ich mach das weg. Tschüss. Alter, er zieht die Tüte so rein. Wir brauchen wieder Öl. Wir brauchen Öl. Wir brauchen ein bisschen Öl. Die müssen dann mal nicht. Mit der Dino weiter. Ja, hallo. Guck mal, mit den Händen. Ja. Ja, meine Mutter hat gesagt, wir dürfen alles drauf machen. Ja, Mann, das wollte ich auch. So. Alter, das Stoff ist voll heiß. Mein Bauch ist jetzt voll heiß. Guck mal, fühl mal. Guck mal, meine Hände. Oh, Alter. Did you see here? No. Coge. Hey, du Kusche. Oh. Aber hast du für die Kaffee? Guck mal. Ey, guck mal. Warum Salz? Guck mal, was das Geräusch dann kommt. Es ist, Mama, hier Salz doch. Dann geht es aus, das Feuer. Nein, es bleibt weiter gerade. Nein. Guck mal. Oh. Ey, lass diese Dings drauf machen. Ja, wir müssen noch pusten, Achmad. Warte. Geh mal weg. Ey, warte, ich zieh das erstmal an. Wo kann ich das? Dort. Wo dort? Achmad! Halt mal. Oh, Leute, guck mal. Ey, warum machst du so aus? Warum machst du so aus? Hallo, puste doch einfach. Ey, hast du mal Stock ausgemacht? Oh, gib mal her, ich zeig dir, wie das geht. Oh, scheiße, ich hab zu viel. Meine Hand rutscht ja auch. Du musst ganz hart machen. Mach härter. Du hast es ausgemacht. Ja, da hinten glüht's noch. Gib's mir, Ich Alter. hab's Hier halt du. Ja, Leute. Leute, guck mal meine Hände an. Peace. Ich hab's komplett ausgemacht. Werf Dings doch drauf. Werf drauf. Den Stock? Da kannst du drauf werfen. Geh mal weg. Ja. Oh, Leute, da ist dieser Stock, den ich hatte. Komm, lass das drauflegen. Hatten wir doch gerade. Da ist er doch drauf. Ey! Sag mal hi. Hi. Peace. Peace. Ey, Leute, Digga, wir nehmen jetzt 3 Minuten auf und mir ist schon so heiß. Da hinten ist Nora. Da hinten ist dieser Einkaufswagen. Achmad, du stehst vor... Achmad, ich stehe deine Eier auf. Rein, Alter. Du hast es ausgemacht. Also bespuckt nochmal. Mach uns immer zu früh. Hey Leute, das war's wieder nicht. Wir lieben euch. Gell? Brenn. Ja. Brenn um dein Leben. Brenn am Nachkoi. Nimm alles rein. Ich löse es. Alter, du hast es ausgemacht. Hallo, warte. Meine Coin. Leute, Guck mal, was passiert. warte, halt du mal wieder. Nö. Doch, ich bin nicht so ein Fan, der halt nicht macht. Ich bin ein Fan, um alles zu grasen. Guck. Guck mal, Leute. Soll ich das einmal abdrücken? Ja. Mach's nicht mehr. Alter, das geht kaputt. Oh, das ist... Guck mal. Hör mal auf, Digga! Ich kämpfe gerade gegen den Stock. Und du verlierst noch. Guck mal, wie dick der Stock ist. Ich mach die andere Seite. Ich mach nicht, weil mein Schuh ist neu. Alter, unser Feuer geht aus. Feuer geht aus. Feuer!
Hier, halt mal kurz. Hier, guck drauf.